Servus meine Friends, willkommen zu einem neuen Video zu King Ghidorah 96. Ja, heute geht es um einen Soundcheck Spezial 2.0. Da werde ich Ihnen verschiedene Dinge anzeigen und wie das Ganze funktioniert, das zeige ich Ihnen jetzt. Viel Spaß. So, was könnten wir nehmen? Wir könnten nur auf meinen Kanal gehen, da habe ich auch viel. Das ist einfacher dann zu finden, ne? Dauert ein bisschen. Neues Bild habe ich, sehr gut. Hat gepasst. Ja. Da gehe ich schon komplett zum Hauptmenü, da sehe ich das besser jetzt. So. Wo haben wir es denn? Was nehmen wir denn als erstes? King Ghidorah. Aber wo ist der? Hat sich versteckt, ne? Ja, hier ist er. Gehen wir mal rein. Wir nehmen das ganz obere mit den Abonnenten Lord Vader, King Ghidorah, Tribut, Dracula. Komischer Name, ne? Zoome ich mal kurz für Sie ran, das geht 3 Minuten 44. Hier, das werden wir verwenden. Viel Spaß! Ordentlicher Bass, ne? Und der Sound ist auch gut, ne? Mal mit einer anderen Box, ne? Mit den JBL Charge 3 und nicht mit der Hammer Box. Ist nix, Alter. Der Bass bewegt sich eh wieder sehr gut, da brauche ich nicht ranfüllen. Liegt nämlich auch der Sound und der Bass besser. Ist so übersteuert. Vielleicht hat es auch an der Metallbox dran gelegen, dass das Signal unterbrochen wird und so. Die Lautstärke passt eigentlich. Im Video wird man das dann wahrscheinlich besser hören, wie der Bass und der Sound klingt, weil das irgendwie einen eingebauten Lautsprecher hat dazu. Das Ohr eigentlich nicht zu hören eigentlich. Aber ich finde es gut. On the swing around the brook, around the brook. Naja. So, dann nehmen wir auch noch ein anderes Dingens, ne, bevor es hier langweilig wird und wir einschlafen, ne, das wollen wir nämlich nicht, ne. Ne, das wollen wir auch nicht, ne. So, gehen wir mal raus. Nehmen wir das Evolution of King Ghidorah 1964 bis 2019. Oder nee, das ist ein Film. Kein Dingens. Dann brauchen wir es ja nicht verwenden. Naja. Das eine Video ist eh falsch. Das gehört nicht unter King Ghidorah, das gehört unter Mothra. Naja. So, dann nehmen wir als nächstes King Kong. Wir wissen, wo wir den haben. Da. Kong High of the King. Von den Abonnenten King Ghidorah 5464. Das geht ungefähr 5 Minuten 3. Das zoome ich mal kurz für Sie ran. Das werden wir verwenden. Oh, wieder unscharf heute. Hier. Das werden wir verwenden. Viel Spaß. Mexomix Cola. Ne, Duff Cola.
Ich will das am Anfang und nicht in der Mitte. So, jetzt. And no pixels and a riff in the floor. Echt gut. Es muss ja perfekt sein, ne? Wenn man keinen guten Bass und keinen guten Sound hat, ne? Dann kann man sich ja erschießen, ne? Das ist dann nix, ne? Sogar mein Arbeitskollege hat kann schon nicht mehr reden, das ist schlimm. Naja. Wir sehen, ist es gut, die Box. Gleichmäßiger Ton, nicht so wie bei der anderen, schneller und langsamer, das brauchst du nicht. Mein Arbeitskollege hat sogar bestätigt, dass eine gute Bassbox mehr Watt braucht. 2 bis 8 Watt hat man aber. Ich kann schon nicht reden, das ist schlimm. Ja. What you got from my hand. Das erzähle ich dann, wenn ich das fertig ist hier. Versteht man ja nichts. Open to war. Ein bisschen lauter machen. Vielleicht werde ich die ganzen Bass-Soundchecks oder Soundchecks nämlich zusammenschneiden und ein großes Video daraus machen. Ne? Also ungefähr fast eine Stunde geht. Ne? Da muss ich mal irgendwie schauen, wie ich das hinbekomme. Ne? Ja. Bass und Sound einwandfrei. Echt gut. Hand to the wall, reach to the ground. Stand in the sun and let it keep the king. Naja, echt gut. Ah, ist super. Nein, das wollen wir nicht. Und zwar, ne, ich war mal in einem Laden, das war gestern oder vorgestern, ne? Hat mein Arbeitskollege gesagt, du brauchst nämlich guten Bass, guten Sound, da muss auch die Wattzahl höher sein, weil 2 bis 8 Watt, das bringt nichts. 20 bis 500 Watt, das bringt was dann, weil das Watt ist Geschwindigkeit, macht den Sound besser und den Bass besser. Deswegen habe ich ihm zugestimmt und habe gesagt, dass es auch so ist, ne? Eine höhere Wattzahl ist besser, eine niedrige Wattzahl ist schlechter. Deswegen hat ja der JBL Charge 320 und der Hammer 24 Watt. Ich brauche die Wattzahl, das ist das, was ausmacht. Und da kann ich nämlich meine Bass-Soundchecks nämlich in Ruhe machen, ohne dass es ja so leise oder zu laut klingt oder zu übersteuert wie letztes Mal. Ne? Das hätte ich ein bisschen besser machen können, aber naja, kann es nichts machen. So, jetzt kommen wir zum nächsten Dingens, ne? Weil das soll ja ein Erfolg werden, weil wir das schon sehr lange nicht mehr gemacht haben. Nee, da haben wir nichts mehr. Gehst du wieder zurück. Dann nehmen wir Godzilla. Dann nehmen wir GMK. Godzilla Music Video 3. Weil das sehr gut ist. Müsste hier irgendwas sein. Unter Petra, My Deans und Godzilla Tokyo SOS Musikvideo Me Against Two World.
Das in der Mitte, was ungefähr 3 Minuten 7 geht. Das werden wir verwenden. Zoom mal kurz was hier an. Hier, das hier. Der Abonnent, ja, ich kann schon nicht reden, ne? Das Räuspern, ne? Und das Wetter macht auch einiges aus. Egal. Der Abonnent, Girl. Das werden wir verwenden, das Video. Hier, zoome ich nochmal für Sie ran. Wieder unscharf so. Oh, jetzt. Viel Spaß. Manchmal mag der Fokus nicht, der hängt da. Aber jetzt geht es wieder. Das war ein bisschen zu laut. Nicht lauter. Ui, der Bass ist gut. Ordentlicher Bass und ordentlicher Sound, so muss es sein. Drowning deep in my sea of loathing, broken your servant I nailed. Taking roots to me. It seems what's left of my human side is slowly changing in me. Oh. Godzilla, Godzilla, King Ghidorah, Ghidorah. Naja. Das Video wird ein Erfolg. Ich bin da schon echt gut darin. So, dann kommen wir mal zum nächsten Lied, nächsten Dingens, ne? Und zwar das Übere. Das Betra My Demons, der Abonnent, King Ghidorah 5464, das geht ungefähr 3 Minuten 14. Das zoome ich mal kurz für Sie ran. Ja, das werden wir verwenden. Viel Spaß! Das kann ich ein bisschen lauter machen. Meine Nase fuckt ab, ey. Muss Nase putzen machen. Bei der Jahreszeit ja nichts Neues, ne? Wenn es kalt ist und Schnee und Regen, ne? Ach, ekelhaft. Watch it in the bei Demons, das kommt ja vor. Das sagt man Demons.
Da gibt's ein richtiges Erdbeben, wenn die aufeinander stoßen, ne, die zwei Figuren, ne? Naja. So, wir werden noch ein paar Dingens verwenden, dann reicht das erstmal für heute. Weil ich habe nur noch was anderes vor, ne? Was ich noch machen müsste, ne? Jetzt wir könnten auch wieder ein Godzilla-Dingens verwenden. Wir haben ja so viel. Wir könnten mal Mega-Godzilla nehmen. Das hatten wir auch schon lange nicht mehr. Das müssten wir noch irgendwo haben. Mega-Godzilla. Wahrscheinlich mal da oben. Nee, das sieht nicht so aus, aber weiter unten wahrscheinlich. Nee. AQL und Alarm war das nicht. Mega-Godzilla, wo bist du noch? Mecha-Godzilla. Ich hab das doch eingespeichert. Das regt mich jetzt auf, wenn ich das nicht finde. King Gamera, nee. Ja, hier. Mega-Godzilla. Das hier. Godzilla vs. Mechagodzilla Dance Phaeton Brewitten Temperation. Der Abonnent Kotzten 9. Das kann ich mal ranzoomen. Das geht 5 Minuten 33. Wieder unscharf. Jetzt. Hier, das werden wir verwenden. Viel Spaß. Open the world of music. Deine neue Musik-App ist hier. Ich hab die schon. Ah, sehr gut. Ich kann es ja wieder lauter machen. King Ghidorah 96. Ja. Du meinst, du hast es sehen. So, mir fallen jetzt keine neuen Dingens mehr ein. Ja, das war's erstmal. Fürs Erste. So, dann bedanke ich mich nochmal fürs Zuschauen, euer King Ghidorah 96 und ich sage ciao. Tschüss, bis zum nächsten Mal.